Oira xa issi mojkro tsaitsing min Pommeskarton. Iglo. Mültsa man min Wirt ba Pommes zurückbringe. Oh, ich kann jetzt schon nimmer. Brutal. Oh, ich glaub, mein Schwein pfeift, Alter, bin ich sportlich. Huh. Was machst du da? Ja, ein Blödsinn. Max, das machst du super. Nein. Geh halt auf langsam. Gibt's da Langsam-Taste? Ja, ja. Stark. Da gibt's ein Turbo und ein Langsam. Da fällt mir jetzt ein Spruch dazu ein, den ich halt aufgrund vom Jugendschutz nicht. Ja, lass den einfach, Max. Lass den. Ist manchmal auch besser, wenn man nix sagt, gell? Ja. Oh, herrlich. Kathi, wir versuchen, wie nennt man das, wenn man schnell arbeitet? Effizient. Genau. Ich schwör, schau, das bin einfach ich. Und das ist mein Bruder. Oh, göttlich. Wow.